Und jetzt wieder eine neue Folge vom Schnarchboot mit jede Menge Prominente, die nicht genannt werden wollen, weil sich ihre Psychiater bereits erschossen haben. Wir wünschen Ihnen bei der jetzigen Folge viel Spaß. Heute Unterricht für Deppen. Achtung, Achtung, wir erinnern an unseren Pflichttermin für alle Bordmitglieder. Unser Chef, Klugscheißer Paul Ludwig, erklärt heute, wie eine Bundestagswahl abläuft. Da 103% aller Bordmitarbeiter nicht mal wissen, dass Angela Merkel eine Frau ist, wurde der Pflichttermin angesetzt. Was? Die Merkel ist eine Frau? Die sieht doch aus wie eine lesbische Mitarbeiterin der Klingonen. So sehen doch alle Politiker der DCU aus. Aber deren Intelligenz ist dieselbe, verstehst du? Na, hoffentlich geht das Referat nicht so lange. Das finde ich auch. Wie, Ihre wollen nix steigere Intelligenz? Das schon, aber mein Alkohol in der Kabine wird schal. Ich würde gerne mein neues Pi-Handyspiel ausprobieren. Du hast ein neues Spiel? Es heißt WC World. Ach, und was muss man bei dem Spiel machen? Es spielt auf einem Schiff. Man muss alle Toiletten mit Zeitungspapier verstopfen. Ich kenne Spiele. Haben wir im Knaste auch gespielt. Nur hatten wir kein Handy. Wie konntet ihr das spielen? Knaste hatte viele echte Toiletten. Und machen viele Freude bei Geschwendniswetter. Und wann hat man gewonnen? Wenn das Schiff untergeht, weil alle Rohre brechen. Wo steckt eigentlich Curry? Der ist immer noch draußen angebunden, um zu trocknen. Wie soll er denn trocknen? Draußen geht ein Regenschauer runter. Egal, Hauptsache wir sind im Trockenen. Das ist ein Argument. Psst, Ruhe, der Klugscheißer. Guten Abend. Was geht dich das an? Ich soll euch heute erklären, wie eine Bundestagswahl abläuft. Erklär mal lieber, wie wir dich... Anständig empfangen, am besten, wenn ihr zuhört. Eigentlich meinte ich, wenn wir dich ins Wasser bringen. Das können wir nicht machen. Warum nicht? Weil sonst der Tierschutzverein kommt und dir alle Murmeln wegnimmt und wir wissen ja, du hast nicht alle Murmeln im Schrank. Also, es werden Politiker vorgeschlagen. Also ich würde auch gerne Politiker schlagen. Die werden vorgeschlagen. Und von wem? Von sich selber? Nein, von Leuten, die sie bezahlt haben, damit diese sie vorschlagen. Klingt komisch, ist aber so. Kann ich verstehen. Kein vernünftiger Mensch schlägt solche Arschgeigen vor. Jedenfalls tauchen die dann auf den Wahlzetteln auf. Und die Bürger können dann auf dem Wahlzettel wählen, wer dem Land die geringste Not bringt. Ach, und wenn man Verwähler hatte, sicher, nenne man das denn Verzettel? Nein. Egal, was man wählt, es kommt immer Müll raus. Klingt komisch. Ist aber so. Jedenfalls bekommt der mit den meisten Stimmen das Amt und darf dann 4 Jahre lang die Bevölkerung ausnehmen. Ach, interessant. Ciao. Hey, ich bin noch nicht fertig. Wohin geht ihr? Wir gehen ins Wasser. Aber ihr müsst doch nächsten Sonntag wählen gehen. Wir wählen nicht. Warum nicht? Wir verwählen uns nicht so gerne. Oh.